Hey, hey, hey! Huhu! Aber das auch? Ja. Ich dachte schon, du haust ab. Dankeschön. Grüß dich. Cool. Das ist's. Ich auch. Yep. Ich hab noch. Ich gehe nach dir zu Lena. Ich hab noch nicht. Ich hab noch nicht. Ich hab noch keine N брат. Rodeo Flight Durch die Adel und warte nur an der Ruhr. Ronny, Ronny. Und ich hab mit einem Papio. Das mag ich so, das mag ich so, ich mag es so. Ronny, Ronny, Ronny. Hier noch bist du dein Kind, du glaubst, ich bin verliebt. Ich bin so froh, dass ich dich kenne, ich bin schon deiner Ruhr. Heute waren wir, wo, Düsseldorf, endlich mal wieder, Weltkunstzimmer, mit Matt, Matt und die anderen. Was will Pizza? Was will Pizza? Jolien, bist du mit deinen Haaren mal fertig, oder? Ja, mal schöner Abend, oder? Ja, okay, also Samuel hat auf jeden Fall die Schnapstruhe gefunden, von daher kann alles nur noch besser werden jetzt. Hast du was du sagst? Du hast zweimal gespielt. Du hast quasi eigentlich zwei Gäste-Listen-Pätze, aber... Nein, das ist nicht. Ja, ich weiß, weil... Genauso wie auch nie doppelt Bier zählt. Das Ganze vergessen. Zwei Bands ist wie eine Band. Aber was geil ist, wenn ich alleine spiele, dann zähle ich für eine Band und hab einen Kaffee und Bier immer, weiß ich nicht. Ja, das ist auch heute. Ja, aber so heute, ja, ja. Weil... Ja. Hättest du Matt, dann irgendwas total schönes erzählen. Ja. Ja. Ich bin schwanger von hier. Oh nein. Ja. Ja, auf jeden Fall schöner Abend, wir bennen jetzt hier auch mit 100 Leuten bei uns und ähm... Äh, was haben wir? Wähler. Okay, äh, ich muss jetzt, Alter, aufhören. Wir haben ein Wähler-Passwort. Tschüss.